Ja, wir haben ja gehört in der langen Diskussion über Corona, dass der Abstand das Entscheidende ist. Dort haben wir die Zahl von 1,5 Metern. Die Masken können nur bei unvermeidbarer kurzzeitiger Begegnung unterhalb von 1,5 Metern helfen, aber nicht über Stunden im Flugzeug. Report Mainz fragt Professor Dieter Scholz. Der Flugzeugbauforscher sagt, dass man sich auf Flugreisen trotz Maskenpflicht und der Hochleistungsfilter mit Corona anstecken kann. Er widerspricht den Fluggesellschaften. Professor Scholz, können HEPA-Filter Corona-Infektionen in einem vollbesetzten Flugzeug verhindern? Nein, auf keinen Fall. Die Filter sind nur dafür da, frische Luft zu produzieren, die man sich von außen einspart. Dadurch hat man überhaupt nichts gewonnen. Man ist sogar noch ein bisschen schlechter dran, als hätte man direkt die frische Luft genommen. Wenn wir Kranke im Flugzeug haben, die transportieren ja die Viren erstmal direkt von sich weg. Und damit sind die unmittelbar beim Nachbarn. Ist die Luft im Flugzeug denn besser als am Boden? Es ist einfach so, dass sowohl ein Bürogebäude als auch ein Flugzeug belüftet werden muss. Da haben die Zulassungsvorschriften gesagt, wie viel Luft da rein muss. Das ist 5 Liter pro Sekunde. Und damit ist das Flugzeug so gut oder vielleicht auch ein bisschen schlechter als ein Bürogebäude. Und da nicht alle Luft frisch ist, wird eben gefilterte Luft genommen, um sie dann als fast genauso frisch zu verkaufen wie die Luft von draußen. Können Masken wirkungsvoll schützen? Ja, wir haben ja gehört in der langen Diskussion über Corona, dass der Abstand das Entscheidende ist. Dort haben wir die Zahl von 1,5 Metern. Die Masken können nur bei unvermeidbarer kurzzeitiger Begegnung unterhalb von 1,5 Metern helfen, aber nicht über Stunden im Flugzeug. Insbesondere die Behelfsmaske kann kein Mittel sein, um einen geringeren Abstand zu rechtfertigen, weil diese Maske ja die Viren nicht über mehrere Stunden speichert. Die kommen ja trotzdem raus. Es wird ja nur die Ausbreitungsgeschwindigkeit reduziert. Die Menge an Viren ist die gleiche. Die Airlines sagen, es sei bei Flugreisen sehr unwahrscheinlich, sich mit Corona zu infizieren. Ja, diese Aussage ist unbegründet. Die Aussage wird gemacht, weil man sie machen will, um die Leute in das Flugzeug reinzulassen. Wir haben jetzt aber gesehen, dass die Luftfahrtindustrie auch in anderen Punkten das mit der Wahrheit nicht sehr genau genommen hat. Also man kann sagen, wir werden belogen, ohne dass die Leute dabei rot werden. Wäre ein freier Mittelplatz sicherer? Ja, das würde schon was helfen. Also es ist ja so, wenn wir normal sitzen, der Sitz hat eine Breite von 50 Zentimetern, also meine Nasenspitze von der Nasenspitze des Nachbarn ist 50 Zentimeter voneinander entfernt. Wenn wir einen Platz in der Mitte freilassen, sind wir bei 1 Meter. Wenn wir also jetzt den empfohlenen Abstand von 1,50 Meter auf 50 Zentimeter, also um Faktor 3, verringern, dann haben wir aufgrund dieser Volumenwirkung nicht 3, sondern 3 mal 3 ist 9 mal 3 ist 27. Wenn wir den Platz freilassen, dann haben wir einen Abstand von 1 Meter, also haben wir den Faktor 1,5, den wir die Sache da unterschritten haben. Und wenn wir das hoch 3 nehmen, kommen wir auf 3,4. Das heißt, wir wären also 10-mal so gut, wenn wir den Platz freilassen gegenüber der dichten Bestuhlung.